Ja, wir sind hier von der SPD-Kreistagsfraktion, überwiegend aus der Abteilung Bildung und Soziales und haben das Bildungswerk Georg Marienhütte hier besichtigt. Wir konnten uns einen Einblick darüber verschaffen, dass die Arbeit hier sehr gut gemacht wird, sehr gut umgesetzt wird und vor allen Dingen auch sehr erfolgreich. Die Jugendlichen werden hier so gut ausgebildet, dass 85% von denen nach der beruflichen Ausbildung einen festen Arbeitsvertrag bekommen. Und das ist, glaube ich, ein guter gesellschaftlicher Beitrag. Und von daher meinen wir, dass Bildungswerke dieser Art, wie es hier in Georg Marienhütte vorfinden, und weiterhin unterstützt werden müssen.